Geiste zurück zu Mass Effect 2. Ich weiß nicht mehr, was ich das letzte Mal getan habe. Es ist nun schon ein paar Tage her. Aber was ich auf jeden Fall gemacht habe, das kann ich dir zeigen. Kurz und schmerzlos. Wir gängen jetzt mal da zum Mars her. Ich hab mich da in unserem Cluster versteckt, derweil. Also da kann ich ja nirgendswo mehr was anbauen. Warte, ich schau mal da her. Genau. Wenn du rechts unten schaust, ich war wieder unterwegs und habe uns einiges rangefarmt. Sollte für eine Weile reichen. Nö, wir werden nicht scannen, weil dieser Planet ist ja eigentlich abgebaut. Ah ja. Wirklich, Commander? Also das kannte ich noch nicht. Wirklich, Commander? Also wie du siehst, ich habe hier einige Systeme schon soweit fertig gemacht. Heute holen wir uns noch einen Begleiter hinzu. Danach werden wir mal mit der kompletten Mannschaft reden. Genau. Wirklich, Commander? Ach ja, das sind so die Kleinigkeiten, die dieses Spiel so liebenswert machen. Wir, wenn du den ersten Teil kennst, werden uns auf die Suche nach Tali begeben. Haestrom war früher eine quarianische Kolonie, die die Phänomene auf Tollen, dem Stern des Systems, beobachten sollte. Tollen schien instabil zu sein und eine vorzeitige Veränderung in einen roten Giganten wurde befürchtet. Haestrom wurde 1896 CE von den Geth übernommen. Kurz darauf brach jede Kommunikation mit dem Planeten und seinen angegliederten Raumstationen ab. Die einzige Reaktion der Geth auf die mögliche Bedrohung durch Tollen in den letzten 300 Jahren war die Errichtung mehrerer Raumstationen in unmittelbarer Nähe. Die Magneteruptionen und die Sonnenstrahlung von Tollen lassen dort praktisch keine Kommunikation zu, und es ist unklar, wie die Geth dieses Problem gelöst haben. Scans von Spionagesonden deuten darauf hin, dass inzwischen im Orbit von Haestrom in großem Maßstab gebaut wurde und dass sich Tausende von Geth-Plattformen plus eine unbekannte Anzahl von Geth-Softwarebewusstseinen dort aufhalten. Wie viele Geth sich auf der Planetenoberfläche befinden, ist unbekannt. Die Spionagesonden haben auf Tollen mit starken Interferenzen zu kämpfen, wodurch Scans aus der Entfernung erschwert werden. Ressourcenberechnungen auf Basis der Abbau-, Raffinierungs- und Verarbeitungsaktivitäten der Geth legen nahe, dass der Planet noch etwa 20 Jahre lang genutzt werden kann, bevor seine Ressourcen erschöpft sind. Geheimdienstexperten spekulieren, dass die Geth deshalb nicht alles abbauen, weil sie größere Mengen für Reparaturen in Reserve behalten wollen. Hinweis für Reisende. Ja, das ist natürlich ein sehr praktischer Hinweis. Haestrom ist eine Hochburg der Geth. Nur militärische Spionagedrohnen mit modernster Tarntechnologie sind bislang unbeschädigt aus dem Gebiet der Geth zurückgekehrt. Jeder zivile Raumverkehr ist untersagt. Ja, dann landen wir halt einfach einmal. Ich hoff, ich merk mir das mit dem „Wirklich, Commander“, bis diese Episode erfolgt, weil das wird der Titel dafür. Oder der zweite oder der Untertitel. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Wir nehmen mit. Warte mal, jetzt überlege ich nur grad. Die Miranda, im Prinzip war bis jetzt eigentlich nur mit dabei der Garrus, der sich an die Geth erinnern könnte. Und wir nehmen mit die Miranda. Ah ja, da hab ich auch noch zwei Punkte zu vergeben. Wir werden das derweil aufsparen. Cerberus-Offizier. Massive Energiestöße setzen Schilde und synthetische Feinde außer Gefecht. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Shepard, unsere Daten besagen, dass sich Tali irgendwo in diesen Ruinen aufhält. Die Geth-Aktivität ist hoch und es besteht Gefahr durch die Umwelt. Die Solarstrahlung hat die schützende Magnetosphäre von Haestrom enorm geschwächt. Direktes Sonnenlicht wird ihre Schilde beschädigen. Wow. Ich glaube, ja. Warte mal kurz, ich speicher da jetzt noch einmal. Ich möchte dir was zeigen. Tagebuch, schau her. Wir haben ja dieses auch noch hier alles. N7, gefährdete Forschungsstation. Landen Sie auf Sinmara, So'Kal, und finden Sie einen Weg, den Planeten vor den tödlichen Strahlen seiner Sonne zu schützen. Ah ja, das hab ich während dem Farmen gefunden. Ich hab ja drei oder vier Anomalien entdeckt, genau. Und wie du siehst, wir haben ja nix. Okay, gehn mer's mal an. Hilft nix. Ja, das wird lustig. Ja, ich kann mich schon wieder an diesen Teil erinnern. Ich habe ernsthafte Probleme mit meinen Schilden. Wir müssen die direkte Sonneneinstrahlung vermeiden. Ich weiß, ihr zwei, ich hab's selber grad gemerkt. Notfall-Log-Eintrag. Die Geth sind hier. Ich bin geblieben, um den anderen Zeit zu verschaffen. Falls das jemand hört, finden Sie Tali'Zorah. Sie und die Daten sind alles, was zählt. Keelah se'lai. Aha. Notfall-Log-Eintrag. Die Geth sind hier. Ich bin geblieben, um den anderen Zeit zu verschaffen. Falls das jemand hört, finden Sie Tali'Zorah. Sie und die Daten sind alles, was zählt. Ja, ja. Keelah se'lai. Tali. Landungsschiff im Anflug! Feinde vor uns! Ach, schön. Ich habe sie wirklich vermisst, unsere Geth-Freunde. Warte mal kurz. Ich hoff, das is net zu leise jetzt. Aber is wurscht, ich werd das später eh im Schnittprogramm a bissl hochdrahn, damit ma alle zusammen was davon haben, um glücklich miteinander zu leben, gell? Da war ja noch einer. Ich wusste es. Ich wusste es, ich wusste es. So, ich kann jetzt speichern. Kruzifix. Und ja, falls du dich fragst, ich bin privat auch so. Bei mir heißt's immer nur: „Ach, der Kenny, das is halt der Kenny, ja, der wird sich nimmer ändern.“ Also geht. Machen wir das gleich mal von der Weiten und dann haben wir später Ruhe, hoff ich halt. Außer es spawnen wieder 30 Millionen. Und wenn, dann bringt's nur gute Erfahrungspunkte. Aber irgendwo hör ich en. Wir sollten einen anderen Weg finden. Hier draußen werden wir gegrillt. Alles mit der Ruhe, Garrus. Modifizierte schwere Pistole scannen. Ja, wann mir meine Begleiter zuwielassen, kann ich's gern scannen, wirklich. Das könnte nützlich sein. Richtig. Da. Shit. Brauch a bissel Abkühlung. Einmal. Kruzifix. Sin dann die zwa? Was is da? Der raffinierte Wahnsinn hat wieder zugeschlagen. Aha. Ja. Schaut's mich net so deppert an. Ja, klar. Und ja, ich werde so gut wie es geht die Begleiter immer wieder auswechseln oder abwechselnd mitnehmen, dass du auch was davon hast. Aha! Husch. Hier spricht Truppführer Karl Rieger. Hören Sie mich? Die Geth haben ein Landungsschiff Richtung Optu geschickt. Tali'Zorah ist in Sicherheit, aber wir brauchen Verstärkung. Oh. Op One, hier spricht Truppführer Karl Rieger. Bitte kommen, over. Hier spricht Commander Shepard von der Normandy. Können wir irgendwie helfen? Stellen Sie Ihr Gerät auf Kanal 617 Theta ein. Wir waren in geheimer Mission unterwegs. Sehr riskant. Wir haben zwar gefunden, was wir gesucht haben, wurden aber von den Geth entdeckt. Sie haben uns in die Enge getrieben. Wir können nicht zu unserem Schiff und wegen der Solarstrahlung auch keine Daten übermitteln. Was ist der Status Ihres Teams? Wie viele sind noch übrig? Wir waren ein kleiner Trupp. Ein Dutzend Marines plus das Wissenschaftstier sind nur noch die halbe Mannschaft. Aber die Mistkerle haben dafür schon teuer bezahlen müssen. Was hat Sie so tief ins Gebiet der Geth verschlagen? Da fragen Sie den Falschen, Shepard. Ich zähle nur und rücke ab. Es hat was mit der Sonne zu tun. Sie altert irgendwie schneller, als sie sollte. Ein Energieproblem oder so. Eine Idee, wo die Geth herkamen? Eins ihrer Patrouillenschiffe hat uns entdeckt. Ihre Landungsschiffe ließen Geth auf uns runterregnen, bevor wir uns abseilen konnten. System steht unter Geth-Kontrolle. Wir wussten, dass sie regelmäßig die Planeten absuchen. Hatten gehofft, mit reduzierter Strahlung würden sie uns übersehen. Müssen wir befürchten, dass die Geth Verstärkung schicken? Ich glaube nicht. Ihr Patrouillenschiff ist noch nicht wieder gestartet und die Strahlung blockiert jede interplanetare Kommunikation. Wie ist die Lage bei Ihnen? Wir können in Kürze da sein. Gehen Sie es langsam und vorsichtig an. Direktes Sonnenlicht grillt Ihre Schilde. Sind auf der anderen Seite des Tals im Basislager. Brachte Tali in ein Versteck. Bin dann zurück und halte das Nadelöhr zu ihr. Tali sicher wegzubringen ist unsere wichtigste Aufgabe. Wenn Sie sie rausholen, Können Sie bestätigen, dass die Geth Tali noch nicht erreicht haben? Bestätige. Habe meine Männer bei ihr gelassen. Wenn sie hier sind, können sie über Com mit ihr sprechen. Jeder Marine auf diesem Felsen hat geschworen, Tali zu beschützen. Solange noch einer von uns atmet, ist sie in Sicherheit. Position halten, wir fallen dem Feind in den Rücken. Moment, passen Sie auf Ihren Arsch auf. Da ist ein Landungsschiff im Anflug. Mist. Der Durchgang ist blockiert. Sie müssen... Ja, in den umliegenden Gebäuden sind Sprengladungen. Toll, toll, toll. Shepard, ich habe das Gebiet gescannt und die Sprengladungen geortet, die der quarianische Commander erwähnt hat. Legen Sie es auf mein Radar. Ist erledigt. Sie brauchen beide Ansammlungen von Ladungen, um den Schutt zu entfernen. So muss es sein. Richtig. Net anders. Feinde! Einer weniger, um den wir uns sorgen müssen. Und ich hab geglaubt, es sind zwa. Ach, scheiße. Alter. Was stöhnst du so? Ja, blöd, wann die Nas ins Jucken anfangt. Dann weißt, dass du di noch ärgerst. Kruzifix. Boah. Aber raffiniertes Individuum, genau. Einer weniger. Das müsste ihre Panzerung durchdringen. Wart einmal. Ich brauch zuerst einmal. Feind ab. Ja! Schauen wir mal. Ja, treffen sollt ich auch. So, jetzt brauch ich einmal Muni. Sag einmal. Ich glaub, da auffi müssen wir. Entweder da auffi oder da eini. Aber das ist halt immer so a Gschicht, gell? Jetzt kommt's. Echt? Ja! Sehr gut. Sehr gut, Garrus. So muss es sein. Viele haben Tarnsysteme. So muss es sein. Entschuldigung. Wir brauchen eine Probe des Kerns, um den zeitlichen Ablauf der Strahlungszunahme zu rekonstruieren. Aber unsere Ausrüstung lässt uns ständig im Stich. Shepard hat mal auf Taerom zum Entfernen von Geröll einen Minenlaser benutzt. Vielleicht kriege ich sowas Ähnliches mit Sprengladungen hin. Minenlaser auf Taerom? War das net das? Na. Ich überleg nur grad, was meint sie jetzt? War das net das, wie mer auf der Suche noch der Liara waren? Sie haben uns gesehen. Du brauchst nur schießen, Mädel. Mehr brauchst net machen. Shit. So muss es sein. Richtig. Du kleines, geiles Hinkebein. Uah. Ich hab keine Schilde. Ich weiß, Shepard. Kommt da noch einer? Aber wo is jetzt die zweite? Ich schätze mal da oben irgendwo. Warte mal, aber wir durchsuchen zuerst einmal das da herunten. Is da was drin? Nö. Da is sie. Medigel. Nehmen wir das. Dann Adrenalinstoß, Brandmunition. Überlastung ausgelöst. Tob di aus, Mädel. Der Beschuss ist zu. Danke. Ja. Ich habe es schon gemerkt, mein Gutester. Ja! Wo is der mit seinen Raketendingsbums? So muss es sein. Scheißen. Grütze. Jetzt kommt's. Ich hoff halt nur, Miranda, es kommt was Guts und net, dass du kommst. Das war a bissel verkehrt grad. Ich muss ja so aufpassen, zeitenweise, weil, ja, ja. Okay. Unser Ziel is dorten. Jetzt schauen wir nur grad, was könnt ich denn jetzt mal für Waffen nehmen? Ich nemm die noch einmal. Das müsste reichen. Ich empfehle ausreichenden Sicherheitsabstand. Ah, dich hammer schon. zerlegtes Geth-Gewehr. Diese Gebäude sind quarianisch. Die Kolonie wurde vor dem Aufstand der Geth errichtet. Warum sind die Quarianer hierher gekommen? Was sie auch wollen, ich hoffe, es ist die Mühe wert. Tali wird's uns erklären. Das mache ma glei. Tali'Zorah an Basislager. Kommen, Basislager. Hallo? Ist da jemand? Tali, hier spricht Shepard. Tut mir leid, aber alle hier sind tot. Die Überlebenden müssen sich zurückgezogen haben. Wir wussten, dass diese Mission sehr riskant war. Verdammt. Und was tun Sie hier, Shepard? Wir sind mitten im Gebiet der Geth. Ich rekrutiere sie. Ich war gerade in der Gegend und dachte mir, ich könnte Ihnen ein wenig zur Hand gehen. Danke fürs Kommen, Shepard. Es freut mich sehr, Ihre Stimme zu hören. Kol Reegar und die verbliebenen Marines haben mich ins Observatorium gebracht. Von Ihrer Position aus durch die Tür und über das Feld. Ich habe die Daten, die ich wollte, und bin im Moment sicher. Aber draußen sind ziemlich viele Geth. Was für Forschungsdaten haben Sie gesucht? Es geht um die Sonne dieser Welt. Sie altert schneller, als sie sollte. Ich erzähle Ihnen mehr darüber, sobald weniger Geth auf uns schießen. Würde es helfen, wenn ich die Normandy herhole? Ich bezweifle es. Diese Gebäude sind Jahrhunderte alt. Wenn Sie sie unter Beschuss nehmen, bricht die komplette Anlage über uns zusammen. Tolle Voraussetzungen. Ist noch jemand bei Ihnen oder sind Sie allein? Eine Gruppe von Reegars Marines hat mir Feuerschutz gegeben, als ich zum Observatorium gelaufen bin. Einige von ihnen müssten noch am Leben sein. Ich kann hören, wie sie draußen auf die Geth schießen. Jemand hat anscheinend die Tür für die Geth versiegelt und die Konsole ist beschädigt. Können Sie sie von Ihrer Seite aus öffnen? Warten Sie mal. Ja, das geht. Jetzt. Sie müsste jetzt offen sein. Seien Sie vorsichtig, Shepard. Und bitte tun Sie Ihr Möglichstes, damit Reegar am Leben bleibt. Natürlich, Tali. Ich bin nur grad am Überlegen. Partikelstrahler. Kurzer Augenblick, ich überlege nur gerade. Weil da gibt's nämlich was. Ist es jetzt schon die Mission oder kommt die erst später? Ich bin mir nicht mehr sicher. Es gibt nämlich eine Mission, da musst du... Ah. Okay, Miranda. Nimm du bitte die. Die passt schon. Es gibt nämlich eine Mission, da musst du auswählen. Da musst du, ja, da musst du Entscheidung treffen zwecks Begleiter, die du mitnimmst. Ich hoff, dass das jetzt noch nicht das ist, was ich glaub. Man gut, ich weiß eh, wen ich nemm. Das war eine andere Geschichte. Ja. Oh. Das nehme ich mit. Ja, natürlich. Du alter Schnorrer, du Geiler. Oder wie hieß es in einem Spot? Scheiß Schnorrer. Unsere Vorfahren sind ohne Kopfbedeckung durch diese Hallen geschritten. Die Sonne muss damals ganz normal gewesen sein. So viel Platz. Steinmauern. Ganz erstaunlich. Ich wünschte, meine Freunde könnten das sehen. Ich wünschte, Shepard wäre hier. Ich bin näher, als du denkst. Okay, Shepard. Oh. Also na, ich hab ja gesagt, ich spar die, wie viel, warte mal kurz, wie viele Punkte? Erfahrung bis nächste Stufe. 390 Punkte. Na ja, na ja. Die sehen sie, Shepard. Sieht aus, als hätten die Drohnen ein optisches Tarnungssystem. Du bist ein schlaues Kätzchen. Jetzt. Wie schaut's mit dir aus? Kommt's. Einer weniger. Feind am Boden. So muss es sein. Ja. Ja! So muss es sein. Richtig. Nur irgendwie geht der net hin. Perfekt! So muss es sein. Ah! So net. Aber jetzt geht mir schon langsam die Muni aus für die Waffen. Schön. Einer weniger. So muss es sein. Perfekt! Einer weniger. Sturmgewehr oder Partikelstrahler? Probieren wir's einmal. Aha. Schau ich nur grad. Links! Ja. Einer weniger. Links is da, wo der Daumen rechts is. Na bitte, da brauch ich ja nix mehr tun. Boah. Ah! Schun wieder, dass ich einen über die Mütze krieg.